Привет! Сегодня мы слушаем историю уровня А1 на немецком языке. Она называется «В парке». Девушка Лена идет гулять в парк в солнечный день. Она гуляет среди деревьев, кормит уток, встречает подругу и ест мороженое. Слушай внимательно, повторяй за диктором и старайся запомнить новые слова. Готов? Тогда начинаем. Hallo. Heute hören wir eine Geschichte auf Deutsch, Niveau A1. Sie heißt Im Park. Lena geht an einem sonnigen Tag im Park spazieren. Sie geht zwischen den Bäumen, füttert die Enten, trifft eine Freundin und isst ein Eis. Hör gut zu und sprich nach. Heute ist das Wetter schön. Die Sonne scheint und der Himmel ist blau. Lena schaut aus dem Fenster. Es ist zu schön für zu Hause, denkt sie. Ich möchte spazieren gehen. In der Nähe gibt es einen großen Park. Lena mag den Park sehr. Sie zieht bequeme Schuhe an. Sie nimmt auch etwas Brot mit. Das Brot ist für die Enten. Dann geht sie los. Сегодня хорошая погода. Светит солнце, и небо голубое. Лена смотрит в окно. Слишком хорошо, чтобы сидеть дома, думает она. Я хочу пойти погулять. Рядом есть большой парк. Лене очень нравится парк. Она надевает удобную обувь. Она берет еще немного хлеба. Хлеб для уток. Потом она отправляется. Lena kommt in den Park. Der Park ist groß und grün. Überall stehen hohe Bäume. Es gibt auch viele bunte Blumen. Die Blumen sind rot, gelb und weiß. Lena geht langsam auf dem Weg. Sie atmet die frische Luft. Viele Leute sind heute im Park. Kinder spielen auf der Wiese. Ein Mann läuft mit seinem Hund. Alles ist ruhig und schön. Лена приходит в парк. Парк большой и зеленый. Везде стоят высокие деревья. Здесь также много ярких цветов. Цветы красные, желтые и белые. Лена медленно идет по дорожке. Она дышит свежим воздухом. Сегодня в парке много людей. Дети играют на лужайке. Мужчина бежит со своей собакой. Все спокойно и красиво. Im Park gibt es einen kleinen See. Auf dem Wasser schwimmen Enten. Lena setzt sich auf eine Bank am See. Sie nimmt das Brot aus der Tasche. Sie macht kleine Stücke. Dann wirft sie das Brot ins Wasser. Die Enten kommen schnell. Sie sind hungrig. Quak, quak. Lena lacht. Die kleinen Enten sind so süß. Sie füttert sie ein paar Minuten. В парке есть маленькое озеро. По воде плавают утки. Лена садится на скамейку у озера. Она достает хлеб из сумки. Она делает маленькие кусочки. Потом она бросает хлеб в воду. Утки быстро подплывают. Они голодные. Кря, кря. Лена смеется. Маленькие утята такие милые. Она кормит их несколько минут. Plötzlich hört Lena eine Stimme. Lena, bist du das? Sie dreht sich um. Es ist ihre Freundin Nina. Was für ein Zufall. Hallo Nina, wie schön. Was machst du hier? Ich gehe auch gern im Park spazieren, sagt Nina. Die beiden freuen sich sehr. Sie gehen zusammen weiter. Sie reden über die Arbeit und das Wochenende. Der Weg führt durch schöne Bäume. Вдруг Лена слышит голос. «Лена, это ты?» Она оборачивается. Это ее подруга Нина. Какое совпадение! «Привет, Нина!
Как здорово! Что ты здесь делаешь? Я тоже люблю гулять в парке, говорит Нина. Обе очень рады. Они идут дальше вместе. Они говорят о работе и о выходных. Дорожка ведет между красивыми деревьями. Es wird warm. Möchtest du ein Eis? Fragt Lena. Oh ja, gern. In der Mitte vom Park gibt es einen Eisstand. Lena nimmt Schokolade, Nina nimmt Erdbeere. Das Eis kostet 2 Euro. Sie setzen sich wieder auf eine Bank. Das Eis ist kalt und süß. Lecker, sagt Nina. Sie genießen die Sonne. Vor ihnen spielen Kinder und Vögel singen. Становится тепло. «Хочешь мороженое?» — спрашивает Лена. «О да, с удовольствием!» В центре парка есть киоск с мороженым. Лена берет шоколадное, Нина берет клубничное. Мороженое стоит 2 евро. Они снова садятся на скамейку. Мороженое холодное и сладкое. «Вкусно», — говорит Нина. Они наслаждаются солнцем. Перед ними играют дети и поют птицы. Am Abend wird es kühler. Die Sonne geht langsam unter. Das Licht zwischen den Bäumen ist golden. Es war ein schöner Tag, sagt Lena. Ja, wirklich schön. Wir sehen uns bald wieder. Die 2 Freundinnen verabschieden sich. Lena geht aus dem Park nach Hause. Sie ist müde, aber glücklich. Der Park macht sie immer ruhig. Morgen kommt sie vielleicht wieder. Вечером становится прохладнее. Солнце медленно садится. Свет между деревьями золотой. «Это был прекрасный день», — говорит Лена. «Да, правда красиво. Скоро увидимся». 2 подруги прощаются. Лена выходит из парка домой. Она устала, но счастлива. Парк всегда ее успокаивает. Завтра она, может быть, придет снова. Давай повторим важные слова. Der Park. Парк. Lena geht in den Park. Der Baum. Дерево. Überall stehen hohe Bäume. Die Blume. Цветок. Es gibt viele bunte Blumen. Der See. Озеро. Пруд. Im Park gibt es einen kleinen See. Die Ente. Утка. Sie füttert die Enten. Die Bank. Скамейка. Sie setzt sich auf eine Bank. Das Eis. Мороженое. Möchtest du ein Eis? Spazieren gehen. Гулять. Lena geht im Park spazieren. Обрати внимание на предлоги места с дательным падежом. Im Park. В парке. Auf der Bank. На скамейке. Am See. У озера. Auf dem Wasser. На воде. Они отвечают на вопрос. Wo? Где? Lena sitzt auf einer Bank. Лена sitzt на скамейке. Die Enten schwimmen auf dem Wasser. Утки плавают на воде. Запомни. In plus dem gleich im, an plus dem gleich am. Heute ist das Wetter schön. Die Sonne scheint, und der Himmel ist blau. Lena schaut aus dem Fenster. Es ist zu schön für zu Hause, denkt sie. Ich möchte spazieren gehen. In der Nähe gibt es einen großen Park. Lena mag den Park sehr. Sie zieht bequeme Schuhe an. Sie nimmt auch etwas Brot mit. Das Brot ist für die Enten. Dann geht sie los. Lena kommt in den Park. Der Park ist groß und grün. Überall stehen hohe Bäume. Es gibt auch viele bunte Blumen. Die Blumen sind rot, gelb und weiß. Lena geht langsam auf dem Weg. Sie atmet die frische Luft.
Viele Leute sind heute im Park. Kinder spielen auf der Wiese. Ein Mann läuft mit seinem Hund. Alles ist ruhig und schön. Im Park gibt es einen kleinen See. Auf dem Wasser schwimmen Enten. Lena setzt sich auf eine Bank am See. Sie nimmt das Brot aus der Tasche. Sie macht kleine Stücke. Dann wirft sie das Brot ins Wasser. Die Enten kommen schnell. Sie sind hungrig. Quak, quak. Lena lacht. Die kleinen Enten sind so süß. Sie füttert sie ein paar Minuten. Plötzlich hört Lena eine Stimme. Lena, bist du das? Sie dreht sich um. Es ist ihre Freundin Nina. Was für ein Zufall. Hallo Nina, wie schön. Was machst du hier? Ich gehe auch gern im Park spazieren, sagt Nina. Die beiden freuen sich sehr. Sie gehen zusammen weiter. Sie reden über die Arbeit und das Wochenende. Der Weg führt durch schöne Bäume. Es wird warm. Möchtest du ein Eis? Fragt Lena. Oh ja, gern. In der Mitte vom Park gibt es einen Eisstand. Lena nimmt Schokolade, Nina nimmt Erdbeere. Das Eis kostet 2 Euro. Sie setzen sich wieder auf eine Bank. Das Eis ist kalt und süß. Lecker, sagt Nina. Sie genießen die Sonne. Vor ihnen spielen Kinder und Vögel singen. Am Abend wird es kühler. Die Sonne geht langsam unter. Das Licht zwischen den Bäumen ist golden. Es war ein schöner Tag, sagt Lena. Ja, wirklich schön. Wir sehen uns bald wieder. Die 2 Freundinnen verabschieden sich. Lena geht aus dem Park nach Hause. Sie ist müde, aber glücklich. Der Park macht sie immer ruhig. Morgen kommt sie vielleicht wieder. Это конец истории в парке. Ты молодец! Теперь ты знаешь слова о природе и парке и понимаешь предлоги места. Послушай эту историю еще раз и повторяй фразы вслух. До новых встреч!